Hallo! Heute ein paar einfache Sätze für unsere Anfänger. Hört sie euch an, sprecht sie nach. Ich rede. Ich höre. Ich sehe. Ich atme ein. Ich atme aus. Ich fühle. Ich schmecke. Ich rieche. Ich haue. Ich stehe auf und ich setze mich hin. Ich sitze. Ich stecke meinen Finger ins Ohr. Ich putze meine Zähne. Ich wasche das Gesicht. Ich schminke mich. Ich putze etwas. Ich lächle. Ich lache. Ich schaue. Ich schaue. Ich weine. Ich ziehe an meine Finger. Ich gehe. Ich springe. Ich schaue. Habt ihr alles verstanden? Sehr gut. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.